Feueralarm in der Nacht in Mücke-Sellenroth. Dort war in einem Wohnhaus ein Brand ausgebrochen. Durch die dichte Bebauung bestand die Gefahr, dass sich das Feuer auf einen angrenzenden Neubau und einen großen Stall mit Rindern ausbreitet. Nachbarn bemerkten das Feuer glücklicherweise. Sie weckten die Bewohner und holten die Tiere aus dem Stall. Als die Feuerwehr eintraf, stand das Wohnhaus dann schon in Flammen. Laut Feuerwehr war das Löschen nicht einfach, weil sich das Feuer hinter der Hausfassade ausbreitete. Auch die Minusgrade waren eine Herausforderung. Das Löschwasser gefror sofort auf dem Boden. Die Feuerwehr musste Salz streuen. Die Einsatzkräfte konnten schließlich verhindern, dass sich das Feuer auf die anderen Gebäude ausbreitete. Verletzt wurde laut Polizei niemand. Die Brandursache ist noch unklar. Der entstandene Schaden wird auf 40.000 € geschätzt.